Ja, ich habe gerade probiert, das Lied da nachzumachen. Genau, hast du es erfasst. Oder nicht Ich Gold. Behindert. Gold. Gold. Was ich behindert? Serenata. Ich weiss, dass ich scheußlich singe, musst du mir nicht sagen. Es wird jetzt gleich schon wieder Nacht. Oh, du Es wird Armes, hure du. Schnell Nacht. Ja, Nacht Oder wird's Tag. Immer schnell. Dum, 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 ram, pam, pam. Weißt du, was das für ein Soundtrack ist? Das solltest du kennen. Dum, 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 bum, bum, bum. Dum, dum, dum. Dum, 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 dum. Kommst du heim? Bum, bum, bum. Ja, warte kurz. Ich muss da noch ein bisschen Kohle rausreissen. Damit wir auch unser bescheidenes Heim können erwärmen. Erheizerieren. Heizere, gibt's das auch? Of course not. Heizere? Oh nein, logisch gibt's es nicht. Ja, ich komme gerade, ich muss da noch ein bisschen Kohle rausreissen. Voll mit der Spitzhacke in Kohlesteine gehauen. Du bist ein Kohlestein, du. Ich meine jetzt wirklich keine Kohle mehr. Haben wir keine mehr? Warte jetzt mal, wir haben auch noch 32 und in der Öfen rein noch ein bisschen und sonst ist Sense. Sense. Ist das so lustig? Ja, das habe ich jetzt lustig gefunden, weißt du? Das musst du nicht Ah. verstehen, was ich lustig finde. Boah, was ist denn das für ein Lag? Shit, das kann es ja nicht sein, oder? Irgendwie hat sie in letzter Zeit ein paar Lags, ich weiß eigentlich nicht, an was das liegt. Ja doch, vielleicht passt der Karl nicht mehr ganz in die Leitung hier. Ja. Seit den drei Hamburger vom Montag passe ich nicht durch die Leitung. Jawohl. Wir haben am Ende einen kleinen Abstecher im Burger King gemacht. Das war super gewesen. Hat voll gerockt. Ja, voll gerockt. Ich kann auch grad Gerade den ganzen Burger King leer gefressen. Ja. Und falls jetzt einer kommt mit der McDonald's und Burger King und all das Rivalitätszeug, hebt einfach. Dann könnt ihr die Schnur halten, weil Burger King viel besser ist als McDonald's. Genau, das habe ich jetzt vermeiden, dass jetzt da eine Debatte entsteht. Aber du hast es voll versaut. Aber ja, ich finde Burger King auch besser. Aber egal, lassen wir es mit dieser Debatte. Ist ja logisch, ist Burger King viel besser. Ja, schau, musst Ja, mal schauen. Komm jetzt! Der Burger ist viel grösser, viel besser durch. Das weiss der Karl Pommes ganz sind einfach gut. viel besser Das und weiss der alles Karl halt. ganz gut. Ganz gut. Ja, komm schon mal. Aha, ja, ich sollte mich zu dir teleporten, das habe ich ganz vergessen. Sorry, du hast dich nicht wollen mobben, gell? Nein, fast nicht. Warp home. Ich komme jetzt dafür. Aber gerade so bitte, sofort und leg sogar. Hä? Lueg, bei dir steht der Name, steht da, wo ich jetzt bin, da steht der Name, aber deine Füße sind genau da und dein Kopf da voll im Fensterbrett drin, im Fall. Es sieht. Ja, du hast mich jetzt so übergedrückt. Ja, jetzt schau ich so hure behindert. Da steht, "This bed is occupied", aber du liegst da hinten im Sandstein. Es ist so geil. Ah, epic. LOL. Roffel. So, Karl, ich glaube, ich muss jetzt dann abstellen. Im Fall ohne Scheißdreck. Da hinten hat einen Creeper. Also schau, ich habe da eineinhalb Stacks Kohle. Bist du ein starker? Ich weiss. Nein, ist gut, super. Und zwei Gold habe ich auch. Oh, zwei Gold, aus denen kannst du zwei Gold machen. Wo soll ich den Glubberball jetzt tun? Soll ich den zum Fressen hin tun? Weißt du, den kann man dann am Morgen so den Hals würgen. Ja, mach ich mal. Auf jeden Fall. Dann kommt da noch ein bisschen Eisenerz ziehen, weil ich kann ja jetzt nicht bröteln und ein bisschen Golderz auch noch gerade. Sind alle, die Öfen ausgebucht Ja. haben. So, das Haus wird langsam. Wird langsam etwas. Ja, also. Fertig wird es langsam. Etwas weiß ich nicht, aber es wird fertig. So etwas wird es ganz sicher. Ob scheiße oder cool, das ist allerdings Ja. die Frage. So, Diamantspitzhacke noch nicht einmal da oben rein. Ah genau, wir könnten jetzt eigentlich den Enchanting Table machen, oder? Vier und zwei und es langt nachher genau noch für ein Ding. Papier brauche ich auch noch und Holz. Es langt nachher noch genau für zwei Diamantschwerter. Easy. So geil. Zwei für mich. Ja, zwei für dich. Finde ich auch. Du weißt ja, Den habe ich jetzt einfach müssen bringen, sorry. Ja, schon gut. Haben wir ja schon mal gehabt, dass, wenn es um Diamanten geht, geht es immer um dich. Ja, eben. Also. Ah, Gravel da habe ich noch. Und Sand. Auch echt nicht mehr viel. Oh, wir haben kein Glas mehr. Ja, ich habe da noch. Ja, du. Was habe ich zu viel? Genau, Holz. So. Haben wir da aber ein bisschen. Draussen läuft ein Creeper-Man rum. So lässig. Warte, ich mache jetzt da zuerst Enchanting Table. Nein, Enchanting Table heißt ja, nicht Enchanting. Enchanting. Oh nein, zuerst brauche ich natürlich. Nein! Zuerst brauche ich da ein Buch. Wo verkackt, da jetzt keine Kohle mehr Ein drin. Buch. Obsidian. Zwei Diamanten und Zaubertisch. So lässig. Jetzt kannst du ein bisschen zaubern. Juhu. Ich stelle mal da unten an, hä? Ja. Ich enchante gerade mal meinen Bogen. Auf Level 3. Ignite Beast Sphere. Destroy Limited Mental Earth. Elemental Style XYZZY. Was jetzt da? Embiggen Stale Rage Off. Und das heißt? Ich mache einfach mal Towards Light Stuff as enough. 4. Elder Cold Metal Self. Ja, mach ich mal. Stärke 1. So lässig. Jetzt habe ich da einen Bogen mit Stärke 1. Der Warp ist schon auch praktisch. Ja, das stimmt schon, ja. Übelst. Oh, da aussen haben wir ja Melonen. Ja, hey du, hey. Wo ist der Wuffel? So, jetzt ist das Haus mehr oder weniger fertig. Okay, ich kann mal schauen. Wo ist der Wuffel? Ah, ich sehe, du hast so ein, wie sagt man, so ein Kreuzdach gemacht. Ich sehe es auf der Minimap. Ich muss, glaube ich, die Stege noch eins versetzen. Die Stege. Die Stege? Ich mach jetzt da mal eins auf Tarzan. Oh ja! Pff. Aber gesagt. Das sieht aber geil aus. Karl, das hast du gut gemacht. Momo, da wird etwas. Aber ist eben scheiße, dass Doch, das ist geil. wenn du da die Stege runterkommst, laufst du da genau auf die Druckplatte drauf und machst immer die Türen auf. Das finde ich so Das ist doch scheiße. gleich. Das hast du geil gemacht. Jetzt brauchen wir da oben nur noch ein bisschen Fackeln. Habe ich Zaun? Nicht, hä? Nein, Zaun hast du nicht. Es liegt nicht in deiner Bestimmung, dass du Zaun hast. Also ich schaff's da ohne Probleme, ohne auf die Fackel gehen, zu latschen und runter. Doch, das ist cool, Karl. Jetzt hast du endlich mal etwas geleistet. Nein. Doch, das hast du gut gemacht. Doch. Du hast ja schon das Dach gemacht bei unserem Häuschen, was sehr geil ist. Und ja. Also, ich würde sagen, das wäre ein guter Schluss für unser Schulhaus, ein guter guter Schulhaus, ja. Schluss. Wir hängen jetzt da her. Also, Ich will, der Karl hat da etwas schön Stand gebracht zu unserem Schluss vom Video, würde ich mal sagen, hä? Ja, weil noch schnell Melonen in den Ranz Ja, reinhauen. mach das. Wam, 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 wam. Ja, aber Rülps, hey, ich will auch noch Melonen. Hast du mir eine? Of course not. Okay, doch, warte mal Hey. schnell. Ich will da mal etwas Was probieren. machst du jetzt? Sieht das scheiße Ja, aus? es sieht scheiße aus. Nein, was geht's? Nein, das ist geil. Also schau da, friss. Da aussen liegt jetzt du Pflock. Ich pflock. Also hey, komm, gehen wir rein, dann machen wir den Schluss von unserem Video. Sieht das scheiße aus? Ja, das sieht Das scheiße sieht aus. scheiße aus. Aber das ist jetzt eigentlich die geniale Idee. Okay, versau bitte den Schluss nicht. Doch, schau, du musst jetzt schauen. Ja, geil. Die zwei Züge kannst du schon dort lassen. Das sieht nicht so scheiße aus, wie es mal aussieht. Schau, jetzt ist es perfekt. Ja, jetzt schießt der Pflock noch einen Pfeil drin rein. Also, hey, wir hoffen, euch hat das Video gefallen. Wir entschuldigen uns für irgendwelche Nebengeräusche, was es sicher hat. Also, wow, jetzt haben wir einfach die Türen vor der Nase zugemacht. Hätte jemand denn gern da? Du Blauauge, du. Ich bin halt wieder cooler als Ja, du. ich kenne im Fall auch so ein cooles Kind wie du. Aber noch einen besseren. Das gibt's nicht. Doch. Gibt's schon. Nein, ist easy. Also, hä? Wir wünschen uns, dass es euch gefallen hat. Nein, es wär geil, wenn ihr uns würdet liken. Es dauert ja nur 2 Sekunden, es wäre wirklich cool, es würde uns sehr viel weiterhelfen und so. Ja, Äde, ja. Ja, Äde. Und Help und was heißt helfen auf Latinisch? Ah. Okay, also wir sehen uns in der nächsten Aufnahme Let's Play Bukkit Server auf Schweizerdeutsch. Tschüss zusammen. Ciao zusammen. Ja, wieder eine Einlage von Karl und weg sind wir.